Fuck life, bitches! Oh! Da Ja, ist ciao. Ich hab die Türen aufgetan. Okay. Oh Mann. Ja. Bist du schon tot? Ich weiß nicht. Ja. Ja. Oh Mann, die haben doch vorher auch die Türen können auftun. Ja, ich habe einfach Türen aufgemacht und nicht gecheckt. Au. Ja, dann würde ich sagen, schön ist es gewesen. Selbe noch einmal. Wir sind gar nicht so hoch gewesen, ich hätte das selber überleben, ey. Mein Leader, mein Mein Führer. Leader. Also, hallo zusammen. Wir spielen Arma 3, wenn ihr seht. Sagt auch schon Hallo. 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 Also, Didi, Hallo. Rocca, seit längerem haben wir wieder mal das Arma 3 aufgemacht. Ich habe wieder richtig Bock bekommen. Wir haben eigentlich alle richtig Bock, aber wir haben so nie richtig mehr, ja, irgendeinen Server oder irgendetwas mehr gehabt, wo wir haben können spielen. Vielleicht bald Dann wieder, aber mal schauen. Ja, mal schauen, ja. Aber jetzt haben wir mal gedacht, wir spielen eine Multiplayer-Mission. Wir haben da noch so einen Kollegen dabei, der sagt nichts, das ist Oh! CPU. Was? Was? Mir hat ein Zombie geschlagen. Ah ja, das ist ein Soundeffekt. Wir spielen so eine Art Zombie-Mission. Wenn ihr hier auf der Map mal schaut, da hat es so verschiedene Tasks. Also ihr könnt auch mit J, zweimal J zum Beispiel, könnt ihr schnell schauen, was es genau macht. Ah, Also, ja. die Idee ist eigentlich, die Russen haben irgendwie einen sogenannten Phantom losgelassen. Das ist irgendwie so ein Zombie-Virus. Und wir sind, glaube ich, auf der Suche nach einem Antivirus. Jetzt geht es trotzdem um Virus und Antivirus, Didi. Kaspersky-Style. Ja, also was wir jetzt zuerst mal machen, wir müssen jetzt quasi einen Trupp suchen, wo unsere Mission eigentlich schon mal hat versucht zu machen, aber dann irgendwie gestorben ist. Also wenn wir dann schauen, wo die sind, einen Bioterrorist finden. Ja, verschiedene Sachen, aber es wird sich dann ergeben. Also zuerst mal, einfach mal wir suchen nach drei Typen eigentlich, Ah, schon. oder Überbleibsel von diesen drei Typen. Ah, jetzt klebt und Alright. Mit dem Task Force wäre schon geil. Das habe ich schon immer mal wollen probieren. Ja. Ich bin ja nicht auf einem Server gespielt, der Task Force drauf ist. Oh, leck. Jetzt ist besser. So, Mission fertig. Mission fertig. Wenn da alle drei da sind? Die Idee ist, hier ist ein Bereich und Oh shit, warte, haben wir nicht... Doch, GPS haben wir, gell? Aha, ja, mit Rechtskontrolle und M kannst du es aufmachen. Wir suchen hier in dem Bereich, in dem kleinen Dörfli nach Hinweis auf. Oh, da ist ein Gegner Wo? im Haus. Oh. What the fuck? Ich glaube, er ist tot. Alter, ist grad so hell geworden bei mir. Was heisst Gegner? Sind das Leute? Russen. Also wir sind Amis Oh mein und Gott, was wir ist kämpfen das? gegen Russen. Oh, da oben ist einer, Mann! Ich bin tot! Ich bin tot. Nein! Warte, tu die wegrollen. Nein, was sind beide? Okay. Also wenn ich jetzt sterbe, sind wir alle Er ist tot. grad die Treppe drauf. Ich habe nur gehört reden. Ist gut, ist tot. Ich hab gemeint, der ist noch mit uns. Freundlich. Nein, in der Regel ist alle Kontakte, die wir sehen, In sind eigentlich 100 tot. Sekunden, sind dann bin ich eigentlich, tot. Ja. Sehen wir schon wieder Leben? Haben wir das Nein, überhaupt? siehst nicht, geht gar nicht. Also ist Gell? nicht. Nix. Das ist nur auf den alten Server anders. Ja. Ich bin hure schnell gestorben. Ja, in der Regel kann es One-Shotten, also das ist das Problem. Das ist das Problem. Da ist, ich kann eine, warte, die nimmt Pistole bei ihm. Ah, ja. Ich habe ein bisschen Problem mit dem Laufen. Ich ein so ein. Da ist ein Toter. Ja. Es ist, ich Ja, habe noch oben, einen, oben, da bei einen mir. zweiten gesehen. Also, oh, Er ist tot. Übrigens mit F könnt ihr den Schussmodus wechseln. Schnell, also Feuer, und Einzelfeuer und Mehrfeuer. Und zweimal C drücken, dann das Waffenvisier oben behalten. Also dann wird es nicht die ganze Zeit gewechselt. Ah, Dog Tags. Yes. Das ist das, was wir müssen suchen. Ich habe etwas gefunden. Ha. Oh, ja. Ah, jetzt sehen wir es alle, ja. Ja. Okay. Du bist doch Okay, noch also ist oder? einer von diesen Bodies, die wir suchen, den haben wir jetzt gefunden. Perfekt. Ah, wir müssen also Ich glaube, wir Dog Tags müssen, holen, ja, ne? wir müssen drei Dog Tags finden. Death Drei? Crew sind, ja, Ja, das sind ja drei Leichen gewesen. Ich weiß nicht, ob das die sind. Da jetzt noch eine Pistole nochmal. Ja, die habe ich kaputt Hat der gerührt. Munition? Nein, Ja. die habe ich kaputt gerührt. Hast du Dog Tags bei den Typen gefunden? Ja, einfach da neben ihm ist eine gelegen. Es ist gut möglich, dass es nicht die sind. Wir müssen mal die anderen Häuser noch abchecken. Ja, also die anderen sind aber nicht accessible. Was? Wir kommen nicht in die anderen rein. Ja. Three have lived, well, one escaped. Ja, wir müssen mal umschauen. Also wenn wir wirklich nichts finden, vielleicht müssen wir auch. Es gibt bei der Tankstelle weiter oben hat's Oi. noch. Tankstelle weiter oben hat es noch ein paar andere Häuser, vielleicht sind die irgendwo dort. Kann die Ja, heute jetzt müssen wir mal die abchecken. Häuser ein bisschen abchecken, ob wir irgendwo Dogtags finden. Ist so ein grüner Beutel am Boden. Oh! Oh, da ist einer. Ist gut, tot. Alter, ist das jetzt knapp gewesen, Mann. Hä? Ich gehe rauf. Ja, ich gehe unten mal schauen. Ah. Was? Hinter dir? Aber mit 2x C könnt ihr. What the fuck? Open Door. Mit 2x C könnt ihr die Waffe oben haben. Was? Tot. 2x C, dann bleibt sie, dann tut sich die Waffe nicht bewegen. C. C ist Ding, zum so abstellen. Ja, aber 2x C, dann bleibt das Visier da oben, wenn du rennst. Ich schieße jetzt die ganze Zeit ohne. Ja, kannst du auch so, das geht auch. Wäre es sowieso Da ist ein Toter. das Ziel oben, wenn ich ziele. Ja, aber wenn du am Rennen bist, mit Shift zum Grüner Beispiel. Beutel. Ah, mit Shift zwar nicht. Ah, du meinst echt langsam Ah, laufen? nice. Wenn langsam, also, wenn du normal laufst, dann tut er die Waffen runternehmen. Ich weiß Oder? schon, was du meinst. Ja, mit 2x C bleibt die Waffe da oben. Ja, wie du langsam laufst. Ja, normal, ja. Genau. Aber Ich das muss mich wird bei schnell mir eben heilen, nicht. Mann. Okay. Wir haben keine Medic, hä? Da ist einfach eine Tasche. Oh. Oh, in die Richtung, wo ich geschaut habe. Die haben Da die gleiche Ecke. Equipment. Du musst gerade da am Ecke sein. Ich bin tot. Hä? Wo? Wieso? Dort bei uns. Dort ist bei der Tür auch noch einer drin gewesen. Ich dachte, du hast geschaut. Also, ich komm rauf. Ja. Der ist da oben, Ich bin oder aber schon wo? wieder runtergegangen. Ja, das Haus war noch gar nicht clear gewesen. Aha. Siehst du ihn? Ich komm schnell rauf. Ja, Rocco, liegst du da? Ja, ich bin tot. Kann ich ich dich abbauen? wiederbeleben? Okay. Keine Angst. Ich kann spritzen. Nearby Medic. Danke. Wo ist der denn? Hä? Er ist tot! Ja, er ist tot. Aha, easy. Sind wir cool, Mann. Ey. Tja. So geil. GPS. Wieder gehört Frag out. Setting Also, jetzt ist es 4. clear hier. 4 auf 4. Haben ihr alle Häuser abgecheckt? Nein, erst das. Ich Also habe noch nichts mega, nur gemacht. so by the way, wenn ich normal sehe und nach rechts gemacht habe, ich sowieso sehr amigs da oben. Also ich tu mit Ich dem. muss Ja, doppelt aber sehen. beim Um, also ohne reinzoomen, weißt Ja, also echt so, aber in das fucking Sniper, ich muss zielen. Du? Oh. Das bin ich auch gerade zu Überall Stimmen, ja. Fucking Rad, Mann, wenn ich dich finde, dann so. Daher kannst du nicht rein, dort ist clear. Oben drauf vielleicht noch einer. Aber Ja. getraut sich jemand Stegen drauflaufen? Leiter. Wo? Da bei mir. Wo sind die? Wo, Ja. wo bist du? Ach komm, da ist die Leiter drauf. Oh, Ja. Zombie. Ich weiss aber nicht, ob einer da oben ist. Aber wenn ich da oben raufgehe, Ja, warte dann schnell, bin ich geh mal runter, geh runter, geh runter, geh aus dem Haus. Okay. Was willst du jetzt, die Luft jagen, oder was? Wenn da oben einer rein war, dann ist er jetzt nicht mehr rum. Ja, Risiko, ich gehe rauf. Ja. Ja, voll. Ja, der andere läuft auch schon. Ich Schutz! schau mal. Schutz! Ja, ich kann nicht viel machen. Er du ist bist im tot. Weg. Eben, das Frag mich nicht. Nice. Oder Ja, ist es normal? Ich weiß nicht. Ich glaub, Ah, da das ist Dogtags. Nice. Ich glaube, das von Ich der komme gar nicht mehr rauf. Sehr gut, dann hätten wir das. Erste Mission. Also erstes Objective. GPS. Ah, Kleber brauche ich eh nicht, aber brauchen wir den? Nein. Also wenn ihr Kleber weg. Zeug habt, Ich die nehme wir hure brauchen. viel First Aid Kit, man. Ich kann jetzt Ah, das ja, Spar voll. mitnehmen. Voll. Ich habe es gleich den Boden geworfen. Die Leichen abchecken und so. Ja, ist ein guter Einwand eigentlich. Ich kann noch mal ins andere Haus rein. Oha! Oh, was ist das? Wow. gewesen? Phantom Horde approaching. Ab ins Auto! Ins Auto! Ich weiß nicht, was passiert. Ja. Sind da drinnen? Nein. Ja, ihr Muss wollt ich das schützen. Hä? Wer hat mich rausgekickt? Weiß nicht. Kollege. Wo ist der? Einer fehlt noch. Ja, unser Kollege. Okay. Ja, ich weiß jetzt nicht, sind wir das hier fertig? Eigentlich sollte es jetzt auch. Ah, sobald das Ding so weggeht, Oh. sollte es eigentlich angehen. Oh, es kommt da Musik. Wer ist drinnen? Gang, gang. Oh, fahr, fahr. Wer fährt? Ich kann nicht. Ah, wir haben kein Benzin. Hahaha. Okay, warte, wir chillen echt. Ah, hinter uns kommen jetzt. Ich seh's. Oh, too late. Oh, der Kopf ist abgeflogen. Nice. Ah, da noch auch. Ich Idiot, du immer nachladen, wir haben nicht so viel Ja, Munition. solltest nicht, ja. Ich hock da im MG, gell? Ah, das ist auch gut. Hey, hab ich wählen. Oha. Oh. Oh, der kommt wieder. Was, der steht wieder auf? Ja. Oh! Oh mein Gott! Ah, ich hatte ihn gerade gehabt. Ah. Oh, einer sprintet dort. Hanna. Alter, die spawnen bei uns. Ich bin low. Ich bin low. Wo bist du? Beim Auto. Oh oh. Ich muss mich heilen. Das Auto ist kaputt. Achtung, es kommt! Ich bin tot. Nein, Leute. Die greifen mein Auto, glaub ich, an. Wir müssen in eine Hütte oder so. Ich glaube, die haben es im Fall. Nein, die haben es noch nicht. Ich weiss. Hä? Ich bin fertig. Ich kann jetzt euch zuschauen. What? Kannst nur eine sterben? Ich bin zweimal gestorben. Oh shit. Ich glaube, das ist eher wieder von einem Zombie getötet worden ist. Ja, aber. Hey, Heli? Okay. Ja, vielleicht kannst du jetzt respawnen oder so. Ich habe einen schwarzen Bildschirm. Ja. Also auf jeden Fall haben wir jetzt unsere drei Typen gefunden. Das heisst, es wird jetzt weitergehen. Hallo, Welcome Vega. to hell. Ich bin immer noch hier. Shit. Du das Rocken? Ah nein, der Rocken ist ganz tot. Ich bin Ja, ganz tot. shit. Ja, dann Ja. würde ich mal sagen, nein! Ja. Vegan, Schritt zurück. Arsch. Nein, andere Seite zurück. Vegan? Ja. Wieso hast du denn in die Luft gejagt? Du hast dich wollen in die Luft jagen, okay. Ja, die habe ich auch wieder mitnehmen. Ja, das Also ist ich kann dumm, Da hä? hier jetzt noch Zombies. Hier. Sind die irgendwo anders jetzt? Oder? Ja. Ja. Wir sind teleportiert worden. Jetzt nicht in die Luft, Jetzt hängen sie immer noch Scheisse. hier. Ah, mein Nico, nicht in die Luft. Ja, schöne Rauchgranate. Ah, da. Nein, es ist ein Handy, Harry. Ah, da. Ah, ja, dann. Das ist ja mal grusig, hey. Ja, dann müssen wir mal Dog Tags suchen, hä? Ja, aber. Ja, jetzt wissen wir ja, wo sie sind. Ja. Gegner wissen wir auch etwa, was sie sind, ausser die wird. Das müsst ihr übrigens auch, falls wir das wieder mal haben oder so. Es kann sein, dass die Gegner auch anderswo spawnen. Das gibt ja so ein Skript, das man kann machen. Ja, also einfach nicht davon Jetzt kannst du ausgehen, gerade dass das Intro das aufnehmen. Ja, voll. Da, da, da. Ich nehme an, wir müssen ruhig sein, oder? Ja, voll ruhig. Nein, easy. Ja, damit es nicht. Hörst du die Musik? Nein, weil der Ton ist ja, unsere Töne werden ja auch mit dem Ton. Ja, ist zu late, ey. Das ist ja voll die fette Musik eigentlich am Laufen. Doomsday. Bio-Warfare. Die, Two. wie sagt man, Kino-Stimme. Das hätte gerade tönt wie Zurück in die Zukunft. Für einen Moment. Was? Ja voll, das tönt wie Zurück in die Zukunft. Fuck life, bitches! Oh! Da Ja, ist ciao. Ich hab die Türen aufgetan. Okay. Oh Mann. Ja. Bist du schon tot? Ich weiß nicht. Ja. Ja. Oh Mann, nimm doch vorher auch die Türen können auftun. Ja, ich habe einfach die Türen aufgemacht und nicht den Chat. Au. Ja, dann würde ich sagen, schön war es gewesen. Selbe noch einmal. Wir sind gar nicht so hoch gewesen, ich hätte das selber überleben. Ey. Dings. Gar nicht. Okay. Babam. Also jetzt nimmt das Intro auf. Psst. Rücken nicht mehr rausgumpen. Tja, jetzt hast du auch schon reingeschnarrt, das kommt auch nicht mehr davon. Weißt du, ich tue so schön muten. Aber, und dann redet er gleich drin. Doomsday. Bio-Warfare. Ich denke sowieso, Call of Duty. Ja, aber kennt ihr „Zurück in die Zukunft“ schon, oder? Habt ihr so die Musik im Kopf? Nein. So. Nein. Ich hab das nie geschaut, das ist ein alter Film, schau nicht schlechte Grafik. Okay, dann nicht. Aber ich habe das Gefühl, irgendjemand, der zuschaut, könnte es vielleicht erkennen. So, schau, so macht man Türen auf, Rocco. Ich da nicht mehr. Hast du jetzt aufgemacht? Ja. Ja. Mach's zu, bitte. Ich fühle mich unwohl. Ah, das ist Fuck life, bitches! Okay, easy. Wollen wir die jetzt abschiessen oder nicht? Ja, warte, unser Kollege muss zuerst noch rauskommen. Wer ist noch drin? Ich bin Visier am Holen. Aha. Ja, komm mal raus. Ich? Ja, nein, ist noch Aber drin. wer schießt mich jetzt wieder ab? Ja, ah, das ist der PC. Der Wichser hat mich verschossen. Ja gut, hast Ich du bin mal da. Ja, weil du Friendly Fire hast. Cease Fire, hat er gesagt, zweimal. Wer schießt da? Ich liege schon wieder. Hä? Ah, okay. Also, der Kollege hat in dem Fall nicht gern, wenn du Friendly Fire machst. Ich höre nichts, Mann. Ja. Jetzt nochmal. Der Kollege hat nicht gern, wenn du Friendly Fire machst. Mal schauen, ob er dich wieder abgenommen hat. Motherfucker! Der Hurensohn, bring ihn denn um! Ja, aber kannst du nicht reviven? Ich bin tot, what the fuck. Ja, Leute, können wir auch normal spielen. Wahrscheinlich wäre es einfacher, hätten wir vier Spieler. Ja. Es ist ja nicht schwierig. Die Zombies sind schon schwierig, aber das geht schon. Ja, was ich meine, zum den Ding klauen, zum den Heli klauen. Weil KI ist aber recht intelligent, wenn man es richtig macht. Ja, hure intelligent, schießt deinen eigenen Kamerad dreimal am Boden. Ja, wenn du Piloten abschießt, dann schießt er dich ab. Gell? Das ist logisch. Du bist ja der Dumm, nicht er. Ja. Man könnte noch mehr schon Ein aufhören. Geil Er ist schlauer als du. Er hat genau gewusst, oh Scheiße, der Didi, Mann, hey, wenn er jetzt nicht aufhört, dann knallt er Ein ab. KI will leid mehr als du. Fuck you, Mann. Also, dritter Versuch. Jetzt. Wer ist ein Toter? Dogtags. Ist auch tot. Nicht in die Dinge rein ist aber dort einer, gell? Wer ist da oben? Ich? Warte, hinter dir. Ah, Nein, ist das ist unten. keiner, der ist tot. Hä? Ich kann ihn nicht. Ich kann nicht. Das ist der, der mich vorher umgebracht hat. Ja, der ist tot. Okay. Gut, und Dogtags sobald habe ich geholt. der Dogtag-Bild verschwindet, sollten die Zombies kommen. Wenn wir da ein Dann ins bisschen. Auto. Komm, probieren wir. Ja, wir können uns nicht bewegen, das sind die Huren Scheiße. Ja. Ah, bin ich jetzt in der Waffe? Ja. So hat er das Ich ja gehe lieber. langweilig. Ich gehe ein bisschen da rauf. Okay. Jetzt sind jetzt beide draußen, hä? Ich bin drinnen, ich hocke im Auto. Nein, da Ich sind alle draus, alle drin, außer ich. Ach, Scheiße, das ist hier schon mal verschissen, hey. Wir wissen ja nicht, ob sie auch von dort hinten kommen können, gell? Ja, ich weiß, darum schaue ich jetzt einfach um. Vor uns, gerade vor uns. Oder langsam. Also wir kommen jetzt im Fall nicht. Hinter uns. Ja, brauche. Scheiß Ding ist hure langsam. Treff ihn nicht. Noch am Auto. Jetzt. Ist Oh tot. shit. Der rumpelt das Auto kaputt. Ich sehe ihn nicht. Ich steig aus. Oh Ja, mein da ist Gott. einer. Steigst du aus dem Auto aus? Nein, es klappt, es klappt, es klappt. Also ich komme im Fall gleich auch von da, wo ich bin. Shit, lass mich rein. Ich bin fast tot. Das Alter, wie kommt hure viel? viel. Das ist alles rot, das explodiert nächstens im Fall, der Karren. Ja, da kommen doch. Ja, mir zeigt der Karre im Fall gelb an, sollte noch gut sein. Komm mal raus, komm mal raus. Oh, da ist gerade einer.